Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Formel 1 in GTA Online mit dem guten Matthew. Ich hab schon wieder ein Radio drin. Warum? Ja, ja. Warum steh ich schräg? Weil du es kannst. Cool. Hallo, starten? Das war eine ziemlich lange Rotphase. Hallo, Mandy. So. Hallo, Mandy. Hallo. Und da geht's woanders hin. Na, na, das passt schon. Hui, hui, hui. Nein, nein, nein. Tralala. Oh ja. Gott, die is so eng. So eng mag ich's eigentlich nicht. So, Radio ausgeschaltet. Gott, war das schlecht gefahren, die Kurven. Nein, nein. Nein, nein. So, Windschatten? Oh Gott, ja. Gibt's definitiv Windschatten, ja. Oh, das is Boxenstopp. Hab ich aber noch nicht. Ja, noch nicht. Was hast denn du für Reifen drauf? Weiß ich nicht, hab ich nicht draufgeschaut. Warum? Das ist wichtig. Ja. Ich hab die weichen, die halten nicht so lang, dafür sind sie schneller. Ich glaub, ja, die harten. Kursschub! Ja, und wie sitzt jetzt der rein? Oh! Die Taste L. Woo! Mit dem linken Stick. Das war DRS, glaub ich. Ja, das war Kurs. Hui, Schiebung! Aber dass du genauso DRS hast wie ich? Kurs. Das ist was anderes. Genauso. Tschüssi. Jetzt bleib mal. Oi! Ja, Schiebung! Nein, Mandy! Oh, da gibt's wirklich Windschatten! Oh, lol! Das sag ich ja. Oh no! Ah! Ja! Oh Gott. Mandy, gehen Sie weg da! Nein! Au! Das hat jetzt nicht an mir gelegen. Jo! Wirklich? Ja, beide. Dann kommen Sie. Na, fahr jetzt, ich komm schon. Komm schon, du. Na, ich glaub, das war Schuld von beiden. Aber hauptsächlich natürlich deine, weil. Also bei mir hat's so ausgeschaut, als wärst du innen gegen Banden gefahren. Aha, ja, bei mir hat's so ausgeschaut, wie wenn du draht hast und gegen Banden geschoben hast. Ach so? Na, war eigentlich nicht. Nicht? Na. Nein, nein. Nein, nein. Kim. Mir pickt da sowas am Arsch. Wo ist denn? Oh Gott. Nein! Oh, leck. Ich war im Drift und hast Kurs verwendet. Wie trifft sie sich da so? Scheiße. Ich glaub, ich kann durchfahren. Das war schlecht. Weil ich war jetzt an der Box. Ich glaub, ich kann durchfahren. Die haben erst hellgelb. Die meinen waren schon hellrot. Also mehr dunkelorange. Ich glaub, er hat Harz drauf. Ich glaub auch. Ich glaub, das wird zum Vorteil. Aber vielleicht hol ich die noch ein. Also, die bauen jetzt noch brutal an. Ja, du hast jetzt frische Rote drauf. Ich glaub schon, dass du ein bissel Speed-Überschuss hast. Auf geht's, auf geht's, auf geht's, auf geht's. Der nächste Max Verstappen und so. Weißt schon. Mindestens. Oh nein, ich hab mich gedreht. Dreher! Wie viel Runden haben wir oft noch? Eine? Nein, das war, ja, eine noch. Wieder verdammt enges Höschen. Ah, ich bin gelb, ich kann durchfahren. Aber der Grip lässt noch. Ich kenn's irgendwie schon. Nein, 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 Runde 5 von 5. Okay, jetzt kommt's drauf an. Meine persönliche Bestzeit von Manuel. Maybe, could be. Ja, na, so weit bist du weg. Sag, jetzt kommt's drauf an. Noch mal ein bisschen Fehler machen, schauen wir mal. Und deine Reifen werden anbauen, dann ist's vorbei. Dann jetzt gelb, oh, Dreher. Ich hör ihn schon. Finish? Ich glaub nicht. Alles oder nichts. Alles ist schief gegangen. Ah, war ein sehr entspanntes Rennen, muss ich jetzt schon sagen. Ja. Entspannt? Ja. Entspannt war das nicht. So ein kleines Rennen geht noch, hä? Meinst? Ich glaub schon. Wieder zwei unterschiedliche Autos. Was für Reifen hast du? Sag ich dir nicht. Wie macht man denn da am Megastart? Weiß ich nicht, wahrscheinlich gar nicht. Okay. Boah, fahr nicht auf Curbs. Warum? Du rutschst da. Na, da fahr ich nix. Keine Panik auf der Titanic. Also bei mir geht's. Boah, das geht alles voll. Sogar die geht noch voll. Die ist nicht mehr voll gegangen. Jo, die geht voll, voll. Voll. Oh, scheiße, nein. Oh nein! Jetzt bin ich abgebogen. Hallo, festgefahren. Festgefahren? Läuft da schon wieder Radio? Ey, nein! Au, ui, ah, uh, ah, oh, lecko, leck. Ah, ich muss mal respawnen. Jungi! Ja? Vicky, was machst du? Es gibt zwei Penalty Points. Ach so. Hui, oh. Oh, leck. Oh, ich glaub, der Schaden ist aus, kann ich sagen. Wirklich? Hui, drehen. Weil wenn Vollgas in die Wand reindonnert, dann ist auch nicht vorbei. Dann fährt auch nichts, ne? Super, jetzt muss ich wieder aufholen. Boah! Es geht alles voll. Die geht auch mit einem Lupfer. Oh, die geht gar nicht. Na. Ui, Steigerli. Steigerli? Ja, da war klar Steigerli. Oh, leck. Piep, piep, piep. Oh Gott. Ist die schnell. Oh nein! Stein! Box. Box, Box, Box. Front Wing all gone. Na, Tires are gone. Front wing are gone. Oh Gott, die Stimme grad so bleed. Hui. Aber wie du sogar begrenzt wirst, das ist cool. In der Box. Schau, Runde 3 von 5. Ja, super. Abstand is real. Was hast du gemacht? Ja, front wing are gone. Macht das so viel Unterschied? Ich bin vielleicht an en Stein geflogen. Ich war so schnell dran, dass ich, naja. Oh no! Ja, schon wieder angefahren. Ja, anfahren is wurscht. Anfahren macht nix. Front wing are gone, front wing are gone. Di, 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 muss mich so konzentrieren, dass alles ist. Das is bei mir wurscht, weil ich hab schon keinen Frontflügel mehr. Ich muss schon wieder in die Box. Oh, leck mich am Arsch, ich muss nochmal in die Box. Ja, ja. Meine Reifen hintern nach einer Runde schon wieder total am Arsch. Ja, ich muss sowieso nochmal in die Box, weil Frontflügel weg is. Schon wieder? Ja. Alter, was machst du? Nur das Beste. Checkpoint verpassen, also läuft. Also läuft wirklich. Läuft schlecht. Die Kurven, die krieg ich nicht. Ich krieg's nie. Ja, wart mal, dann zeig ich das, wie man's kriegt. Okay. Zeig mal. Es is ganz easy. Wenn man's weiß, wie. Kommen Sie? Ja, ja, ich komm schon. Bin schon on the way. So, jetzt. Siehst? Oh Gott. Wow. Bist du hängen geblieben an der Wand? Was? Front wing are gone. Okay. Front wing are gone. Meine is noch dran. Bin hängen geblieben, ja, bin hängen geblieben an der Wand, ja. Is nicht mei Schuld gewesen. Na. Die geht voll, die geht voll. Oh, leck. Ohne Frontflügel kannst du gar nicht mehr fahren. Jojo. Hä? Hä? Weil Box so lang gebraucht hat. Ja, das passiert. Oh Gott, gedreht. Wo bist du? Hinter dir. Musst du vor mir sein. Was? Ja. Warum? Ich hab da gewartet. Achso, du möchtest wieder einen Fight bis zu der Letzten. Ja. Oh! Oh na! Was tust du? Kurven zeigen nochmal. Na komm. Piep, piep. Nicht aussehen. Boah. Ja, kein Frontflügel mehr. Ziel. Los, Tempo! Hui, Schiebi! Schiebi. Ah, gut. Ich hoff, es hat eich e bissel gfallen, des kleine Formel-1-Rennen in GTA. Vielleicht gibt es ja aa irgendwann emol in einem richtigen Formel-1-Spiel, müssen mer mal schauen. Na. Okay, dann net. Ich hoff, es hat eich trotzdem gfallen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci, ciao. Hey, ich hab sogar Bestzeit gfahren. Puh.